Zack! Schlitzen! Schlitzen! Die kriegen's nicht mit! Alter, dieser Chris Gun ist doch der letzte Scheißhaufen. Er schlitzt nicht nur zur Weihnachtszeit. Nein, auch im Sommer, wenn es schneit. Ah, da war der Erste schon. Komm, hier, komm! Zack, zack! Ja, da fliegst du dahin, du. Da liegst du im Dreck, da. Sagst du nix mehr. Großer Inselgott, wer hat mich erhört? Und jetzt führe meine Hand. Oh Mann, ich dreh durch. Hallo und herzlich willkommen zu den Schlachtfeldern der Leidenschaft, oder auf den Schlachtfeldern der Leidenschaft, besser gesagt. Ja, Sanitäter mit der Grießgun. Grießbrei. Ja, jetzt kann's mal losgehen hier. Start, Leute! Schon rammelt die wilde Meute wieder los. Was? Hab ich irgendwas verpasst? Komisch, gab's keinen Ansturm auf die Küste, sozusagen? Wo ist das geblieben? Wir sind gleich hier gespawnt. Hm. Wer weiß, wer weiß. Bandagen. Ja, du mich auch. Oh, hier, wie sie wirklich durchs Unterholz kriegt. Warum läuft sie so komisch? Was? Was ist mit ihr, Anna? Zeräuma, oder was? Komisches Weib. Oh, hier. Wie er durchs Wasser krault. Wie ein Rettungsschwimmer. in Höchstform. Oh, hier. Geil. Schwert. Ich hab mein Schwert! Wo sind die Opfer? Sind da drüben. Ich seh es. Alles rot. Das rote ist gefährlicher Zahn. Gefährliches. Zahnfleischbluten. Das quatscht eigentlich schon mal für eine Scheiße. Nimm die Munition hier. Bisschen mehr Liebe. Äh. Grießkan ist irgendwie grießcremig. Oh, findlich getroffen. Bahn! Ich will die umlegen. Oh, der Baum. Hier umgebrochen ist. Ich bin ins Wasser gefallen. Wieso klingt das Mikro heute so beschissen? Oh. Erste Hilfe. Halt still. Ich bin ja da. Zuckermärm machen. Da liegt er schon wieder. Wie vom Blitz getroffen. Wer weiß, was das da hinten war. Stirnt vor, Freunde. Da. Oh ja. Er schießt wie ein Mann. Bleibt mal hier, bevor er sich eben wieder... Ich dachte schon, er hat schon wieder aus sich einer eingefangen. Hehehe. Hehehe. Er ist bekannt dafür, dass er als Kugelfänger... ...den ganz so wieder als Kugelfänger unter das Bett hängt. Man, Alter. Ich drängel mich doch nicht so zur Seite. Er rutscht da rum, Junge. Wahnsinn. Er ist trainiert. Vorne wie hinten. Warte. Rettung naht. Zu spät. Das kommt nicht angeschlitzt. Wumms, Wumms. Ins Stacheldraht rein. In den Stacheldraht meine ich. Das ist ja der Draht und nicht das Draht. Er ist auf Draht. Früher haben wir als Perlentaurer aktiv gewesen, aber die Zeiten sind vorbei. Knall einen ab, Kumpel. Mach das. Oh, hier sitzen sie ja rum. Alter. Hinterrücks aufgeschlitzt. Komm her. Zack. Damit hast du ja nicht gerechnet. Und hier, du auch noch. Zack. Ja. Ja. Und hier. Komm, Jungs. Alles so schönes. Geht's dazwischen. Da vorne läuft einer. Zack. Und da hockt da einer. Und weggeschlitzt. Bin da weg, Schlitzer. So gefällt mir das. So gefällt mir das. Schlitzer McIrk. Der Nachtschlitzer. Aus City Cobra. Panzer. Oh, Panzer. Den kann ich nicht aufschlitzen. Ich würd's gern versuchen, aber ich weiß, dass es nichts bringt. Weil der Nachtschlitzer clever ist. Clever. Sonst hätte man die schon längst gefasst. Wenn er dumm wär. Schleicht sich sanft durchs Unterholz wie eine Natter. Das Schwert zum Schlitzen bereit. Da kommen noch Tippelschritte. Hacken und Schlitzen. Hacken und Schlitzen. Da lief einer. Da ist noch einer am Panzer. Nämlich leicht. Da. Kommt hier. Zack. Ja. Ja. Weg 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 weg. Weg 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 weg. Sieh ich doch. Da. Hier komm kommt. Ja. Ja Ja Ja. Da drüben. Ohne Punkte überall. Komm her Jungs ich schlitzer dich auf, wie ihr zmiere Kayse, Ihr jeweils noch nie erlebt habt. Ja. Zack hier kommt du Schlitz. Zack da du schlitzer. unglitzer. Überall schlitzer. Kommt Jungs, hier, zack, Schlitzen, Schlitzen, die kriegen es nicht mit, oh Mann, ist das geil, oh, ist das schon noch da, zack, yes, yes, was macht das, Panzer, 15 Mann aufgeschlitzt, einer später, wenn das noch nicht die Schlitzermedaille verdient hat, scheiße geklaut, wer hat mir mein Schwert geklaut, der Hund da, einmal gestorben ist jetzt, oh, mein Schwert ist wieder da, ja, komm, greif zu, jetzt, was, alter, hast du mich ver-gack-eier, komm, jetzt wieder derselbe Plan, wir schwimmen seicht heran, unerkannt, unentdeckt, da ist der erste, das erste Opfer, der wird unseren Schlitzer, unseren Schlitz zu spüren kriegen, da ist wieder einer, oh, er schießt schon auf mich, er schießt schon auf mich, ist, oh, Warios und Old-Dead-Kurven, er hängen ja alle in dem Panzer, aber willst du mich ver-arschen, ich bin mein, ich bin mein Schwert wieder, lass es da sein, nein, es dauert ne Weile wahrscheinlich, ich hab's ja gerade erst in den Sand geschmissen, au, oh, ich hab ihn meine reingepresst, mach dich ab, achso, danke, ja, danke, aber das Schwert ist meins, komm so, du sollst nicht leiden wie ein Schwein, aber wer denn ins, keine Ahnung, ui, Alter, was ist denn das, Alter, diese Chris-Gun ist doch der letzte Scheißhaufen, dück, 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 diese Drex-Waffe, Alter, wir sind Müll, ja, ich will nur schlitzen, mir sind alle Ziele egal, erst mal, aber wir können ja mal vorlaufen, wir verlieren in dieser Schlacht am Boden, wir übergeben die feinlichen Ziele! Schnauze! Mal sehen, ob ich hier nicht was totschlitzen kann. Ich dachte, da lag einer, aber es war bloß ein Palmenblatt. Mr. Palmer! Keiner zu sehen! Ich erobere B mit den Jungs, mit den Jungs! So, jetzt noch einnehmen! Oh, naja, hier war keiner! Oh, hier wird geschossen! Irgendwas schießt! Was, wo? Mist! Den hätte ich gern aufgeschlitzt! Das war ein Kunkel! Der Schlitzer geht um! Der Schlitzer geht um! Lalalalalalalala Er schlitzt nicht nur zur Weihnachtszeit Nein, auch im Sommer, wenn es schneit Hab eigentlich nicht umgedreht! Ich bin schon wieder völlig im Arsch! Wenn man so will! Kriege ja schon wieder Kilometer Geld! Ja, Gumpel! Spiel Zielscheibe für mich! Damit sich der Schlitzer hat das scheiß Boot hier stationiert platziert! Ich sehe noch niemanden! So, jetzt die letzten Meter tauchen! Dann schnellen wir wie eine Katzelle aus dem Wasser! Und trennen Köpfe von Helsen! Hier, hier wird er geschossen! Na komm her, komm her! Oh, das war da! Ah, da war der Erste schon! Komm, hier, komm! Ja, da fliegst du dahin, du! Da liegst du im Dreck! Da sagst du nichts mehr! Was ist das? Panzerbaus! Nein, da liegt einer! Was ist das? Inselschlitzer! Au! Medizin für dich! Geliebter Kamerad! Hoch hier! Oh, die schießen auf mich! Nein! Gib ihm! Gib ihm! Warte, ich rette deine müde Seele! Und geh dabei drauf, aber hätte ich dich mal liegen lassen im Dreck! Ey, ich hab erst einen von 20 getötet! Oh, danke! Kamerad! Ey Wohli! Ey Wohli! Welch Wohlklang in meinem Ohr! Wo ist mein Schwert? Wo ist mein Schwert? Komm, gib, gib, gib! Gib dem Senzlister das Schwert zurück! Oh, Inselgott! Großer Inselgott, wo hat mich erhört? Und jetzt führe meine Hand gegen die bösen Eindringlinge! Ja, ne, das sind ja wir! Gegen die bösen Ureinwohner, genau! Die Ureinwohner müssen aufgeschlitzt werden! Wie sich das gehört! Das ist unsere Insel! Das haben die aber noch nicht kapiert! In ihrer grenzenlosen Blödheit! Primitiver sind das! Das sind primitive! Ich frage mich selbst, wie können die einen Panzer fahren? Die sind doch Primitivlinge! Und warum sie sich einfach nicht die Beine abschießen? Das ist ein Rätsel der Wissenschaftler! Oh, der Kumpel da hinten, ich sehe dich schon! Rotkreuz! Zack! Mist! Das ist noch einer, Leute! Ich schleiche mich an! Nein! Erschieß auf mich! Erschieß auf mich! Was? Ich hätte rutschen sollen! Sliden! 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 Der Schlitzer! Da kommt einer! Bemüht! Danke! Guck! Ah, da ist er wieder! Er war auch schnell wieder da! Was machen wir los? Ich dachte, er hat alle 4 von sich gestreckt! Und geil! Ich habe mein Schwert noch! Sieht aus wie neu! Natürlich! Frisch geschlüpft! Waschlappen! Dieser Mollusk! Oh Mann! Ich drehe durch! Da bricht der Erste wieder zusammen, Junge! Wie fand der Taran gestochen! Jungs! Was ist hier los? Ey! Sie haben doch noch 11 Seelen! Wir machen sie klar, Junge! Klipper klar! Mein Schwert! Komm her damit! Ups! Ein kleiner Schluck auf! Überraschte mich! Am nächsten noch 3! Ich werde es nicht mehr schaffen! Ich schaff's nicht! Ich schaff's nicht! Ich schaff's nicht mehr! Ich werde keinen mehr aufschlitzen heute! Nein! Oh nein! Da war's passiert! Da war's passiert! Ein grandioser Sieg! 19 Kills! Fünfmal gestorben! Na, wenn das nicht fett ist! Ich danke euch fürs Zuschauen! Bis dahin, Jessie! Fertig! Fünfmal. Untertitelung des ZDF, 2020